bei jeder Technik gilt, so je entspannter du sie kannst, desto einfacher ist es, desto länger hält man es durch und desto besser klingt es auch. Das ist bei allen Techniken exakt identisch. Ich habe jetzt ewig einfach nur in meinem stillen Kämmerlein gesessen und gemacht, mich mit haufenweise Nachbarn angelegt. Irgendwann wurde mir mal Shadow of Intent gezeigt und da ging dann meine kurze Obsessionsphase los. Einfach mal ein paar Jahre rausfinden, wie funktioniert das? Und dann eben bin ich irgendwann drauf gekommen, dass es anscheinend noch eine dritte Technik gibt, von der ich bis dahin noch nichts wusste. Fathers, we father sons. The suffering cannot be undone. Das ist tatsächlich gar nicht mal so einfach. Ich habe diese Technik noch nie gelehrt, aber wir können es versuchen einfach mal zusammen, ja. In this interview series, we sit down with metal vocalists to explore their vocal journeys, techniques and stories, so you can learn from their experiences to fuel your own screaming journey. This is Okay, gut. Ja, moin. Willkommen auf dem Summer Breeze. Heute mit einem ganz, ganz besonderen Gast. Wen haben wir hier? Zeno Schrader ist mein Name und ich habe den beiden hier das Schreien beigebracht. Genau, Zeno ist unser Coach und ja, heute quatschen wir ein bisschen über seine Screaming Journey und über seine ganz, ganz besondere Scream-Technik, die ihr, glaube ich, so noch nicht kennt oder von ihr noch nicht gehört habt. Richtig? Könnte man ein bisschen so sagen. Also sie ist schon hinlänglicher bekannt, aber wenn man so im YouTube-Space unterwegs ist oder sowas, dann hört man einfach zwei Begriffe, das ist False Chord und Fry. Und was ich mache mittlerweile, ich habe erst mit False Chord angefangen und anschließend bin ich umgestiegen auf was eher im Deathcore-Bereich hauptsächlich unterwegs ist. Ich werfe jetzt nicht mit Fachbegriffen, mit biologischen Fachbegriffen um mich oder sowas, weil ich da keine Ahnung von habe. Aber im Prinzip benutze ich den Mechanismus hier unten, den man benutzt, wenn man entweder die Luft anhält oder rülpst, erstaunlicherweise. Und ja, man muss halt da so das Anspannen, Luft durchpressen, so ähnlich wie bei einem Fry-Scream, nur dass du halt ein anderes Organ quasi benutzt. Und dadurch kommt so ein bisschen ein tieferer Sound zustande, weil die Luft auch ein bisschen länger braucht, um hier hoch zu traveln. Das ist so meine Erfahrung so. Ich rate ja auch nur wie alle anderen. Ja, also, bevor wir zum spannenden Teil mit den Screams kommen, würde ich einfach sagen, erzähl uns so ein bisschen. Summer Breeze, jawohl. Erzähl uns doch einmal so ein bisschen von deiner Reise. Du machst das jetzt schon seit mehreren Jahren. Ja. Wie hat das angefangen? Wie war die Entwicklung für dich, die Reise bis zu dem Punkt, wo du jetzt hier bist? So würde ich sagen, einem der krassesten Vocalisten, die wir bisher kennenlernen durften. Das sind große Worte, ich nehme dir das mal ab. Dankeschön. Erstmal danke für das fette Kompliment, weiß das sehr zu schätzen. Meine Reise hat tatsächlich 2019 angefangen, als ich nicht auf diesem Festival war, sondern auf einem anderen deutschen Festival, auf dem Rockharz 2019. Damals hat mich mein Bruder noch mitgeschleift, während ich ein absoluter Metal-Newbie war. Und ich bin wegen zwei Bands damals mitgekommen, das waren Dragon Force und Epica. Epica kennt man, weil sie mal quasi Anime-Intros auf Crack machen so. Und Dragon Force kennt man von Guitar Hero. Und das war so meine Metal-Journey bis dahin, außer so ein bisschen System of a Down, ein bisschen Slipknot, so was man halt mitbekommen hat, so über die Jahre. Und dann war das Headliner-Konzert 2019 war Amon Amarth. Wir spielen jetzt auch dieses Jahr hier, freue ich mich sehr drauf. Und da hat es einfach Klick gemacht, da war keine Frage. Mit dem einen Song Shield Wall von ihrem vorletzten Album Berserker. Ich habe das live gehört und halt übel gefeiert, klar. Und so, um es ein bisschen kitschig auszudrücken, in der Nacht habe ich das erste Mal von Musik geträumt, von genau diesem Song. Wie ich dazu einfach halt nur irgendwie badass Sachen mache und irgendwelche Fantasy-Viecher schlachte oder irgendwie sowas. Ich kann mich nicht an viele Träume erinnern, aber an den ziemlich gut tatsächlich. Und ja, es klingt ultra albern, das ist mir völlig bewusst. War tatsächlich so und da habe ich einfach gemerkt, okay, ich war immer eine totale Niete in Musiktheorie und auf einmal gibt es etwas, wo ich mit meiner Stimme zu Musik beitragen kann, ohne dass ich Tonleitern auswendig lernen muss oder wissen muss, was eine Scale ist oder irgendwie sowas, sondern es kommt alles über Rhythm Patterns und
im Prinzip haben ja Distorted Vocals, also gerade in so Death Metal, Deathcore-Bereich und sowas, mehr mit Rap zu tun als mit echtem Gesang, weil es halt viel mehr auf die interessanten Rhythm-Patterns ankommt eigentlich. Und ja, das ist jetzt 5 Jahre her. Und in der Zwischenzeit hat man dann natürlich noch die Inspiration so ein bisschen gewechselt, angefangen mit Amon Amarth, Oldschool Death Metal, ein bisschen Cannibal Corpse, jetzt hätte ich fast den Namen vergessen, um Gottes Willen. Und das ging dann weiter so über Slaughter to Prevail. Ich weiß jetzt nicht, was eure Deathcore-Einstiegsband war oder sowas, aber bei mir war es so das erste Mal, wo ich denke, okay, wie macht denn der seine Sounds? Also wie funktioniert denn das bitteschön? Und dann habe ich noch so ein bisschen weiter ausgecheckt und irgendwann wurde mir mal Shadow of Intent gezeigt und da ging dann meine kurze Obsessionsphase los. Einfach mal ein paar Jahre rausfinden, wie funktioniert das? Wie geht das? Und dann eben bin ich irgendwann drauf gekommen, dass es anscheinend noch eine dritte Technik gibt, von der ich bis dahin noch nichts wusste. Und das war dann einfach wie immer, einfach nur ganz normales Training. Also halt ausprobieren. Lassen wir den schwanzenden Sören jetzt einfach unkommentiert? Genau, ja, und dann bin ich halt eben so ein bisschen mehr in diesem Deathcore-Bereich versunken. Und da wurde es dann richtig interessant, weil da man viel freier ist in der Entfaltung der ganzen Vocals und sowas. Aber man hast so tiefe Töne, hohe Töne und alles dazwischen. Und du bist nicht mehr so festgelegt, weil ja da wirklich alles, was cool klingt und nicht wehtut, ist ein Sound, den du benutzen kannst in deinen Songs. Und auf einmal, und das war sehr, sehr interessant. Und dadurch bin ich jetzt im Prinzip da, wo ich heute bin. Also bin ich ehrlich gesagt ziemlich baff so, wenn ich eine Geschichte höre. Es ist vor meinem Mund. Näher ran. Dann interessiert mich jetzt, du hast angefangen zu Scream. Ja. Hattest du damals einen Coach selber gehabt? Hattest du irgendwie YouTube genutzt? Was war so dein Weg, um da professionell Scream zu lernen? Das kam tatsächlich alles über genaues Zuhören. Einfach so mal sehr genau, quasi zu versuchen, einfach am Anfang die Leute zu imitieren. Wie funktioniert das? Und dann natürlich sehr viel YouTube. Hervorragender Einstiegskanal, um mal einen fremden Channel zu pluggen an der Stelle. Voice Hacks mit Mary Z. Ich weiß nicht, ob ihr von der schon mal gehört habt. Das ist eine, ich glaube, kanadische Vocal Coachin. Kanadisch oder amerikanisch, bin ich mir jetzt nicht mehr ganz sicher. Die kam vom klassischen Gesang, also da auch ausgebildet und sowas und hat dann halt auch sich in diesem Metal-Bereich ausgebildet. Und da habe ich auch das erste Mal ein Video gesehen, wo halt der Unterschied zwischen Fry und False Chord erklärt wird. Und die hatte so ein paar sehr gute Tutorials. Dann noch, da haben wir uns schon oft drüber unterhalten, Carterbox Academy, auch noch eine fantastische Anlaufstelle für alle Leute, die es lernen wollen, weil die hatten nämlich auch ein Interview mit dem Vocalist von Shadow of Intent und erst durch dieses Video bin ich auf diese Scheiße hier aufmerksam geworden, so, weil er immer gesagt hatte, so, make my distortion around here. Und ich wusste nicht, was er damit meint, so. Und dann ging die Obsession und die Recherchearbeit los. Ja, also YouTube, haufenweise Training und ein bisschen Austauschen auch mit anderen Vocalists, aber das war dann eigentlich erst, als das Ganze schon im Rollen war. Dann interessiert mich direkt am Anfang, wenn du nochmal in die Zeit zurückdenkst, was waren so die Schwierigkeiten am Anfang gewesen? Gerade wenn du halt YouTube guckst, du hast keinen Coach irgendwie, der dir 1:1 Feedback geben kann, so wie wir es bei dir hatten halt. Was waren so deine Schwierigkeiten? Was waren so die Fehler gewesen, die vielleicht auch die Leute da draußen machen? Und was hat dir geholfen, vielleicht die zu überwinden, um den nächsten Schritt zu gehen? Also Regel Nummer 1, die auch jeder Vocal Coach sofort am Anfang lehrt, ist, ausprobieren ist schön und gut, sobald irgendwas wehtut, sofort aufhören und einen Tag Pause machen, weil klar, jeder hat schon, der diese Journey durchmacht, hat irgendwann mal die Frage gestellt bekommen, ey, geht das nicht auf die Stimme? Und nein, tut es nicht, solange man es richtig macht. Es geht dann auf die Stimme, wenn du merkst, dass es weh tut. Dann ist eben genau der Punkt, wo Pause machen, regenerieren lassen und am nächsten Tag dann nochmal ansetzen. Was waren so die Tipps, die ich... genau. Ich glaube, was sehr geholfen hat, war irgendwann zu akzeptieren, dass man nicht zwanghaft immer nur in Kategorien denken sollte, wie False Chord oder Fry oder sonst irgendwas, sondern du kannst im Prinzip jeden Sound, also im ganzen Spektrum, wie tief oder hoch man jetzt geht beispielsweise, mit jeder Technik machen. Es klingt halt nur ein bisschen anders. Und wenn du jetzt beispielsweise versuchst, Architects zu streamen, aber du nutzt eine Deathcore-Technik, dann ist es auch hoch und es klingt auch geil und es hat auch mal schon was Neues erschaffen. So. Also nur weil jetzt deine Lieblingsbands oder sowas Fry-Streams machen, aber dir False Chords beim Lernen eventuell so spontan viel leichter fallen, beschränk dich nicht darauf, was du eventuell können willst, sondern verlass dich auch ein bisschen darauf, was dir am besten liegt. Weil
je mehr man dann lernt, desto mehr lernt man auch seinen Stimmapparat einfach ein bisschen besser verstehen durch die ganze Zeit, die man einfach rein investiert. Und dann kommt der Rest auch automatisch. Und singt zum Aufwärmen. Das ist immer fantastisch, wenn man so, also singen und streamen geht Hand in Hand, nur dass man halt unterschiedliche Sachen anspannt. Das jetzt nicht heißt, dass er Töne treffen müsste, ist scheißegal. Das fuck it. Sondern Airflow, was so die Zwerchfell-Action dabei betrifft, die ist ja im Gesang und im Scream exakt gleich. Und deswegen geht das sehr gut Hand in Hand und ist einfach eine hervorragende Aufwärmübung so. Und man lernt auch noch gleichzeitig eine andere Seite kennen und weiß dann auch richtige Sänger, also Clean-Sänger, noch mal ein bisschen mehr zu schätzen. Ich glaube, das wären jetzt so akut die beiden Tipps, die ich da hätte. Ja. So. Es ist jetzt das erste Mal, dass wir uns live treffen. Ne? Bis jetzt nur über Videocalls, weil wir leben ja ein gutes Stückchen auseinander. Und dann direkt auf dem Summer Breeze, deswegen ist geil. Ja. Und wir haben uns jetzt bis jetzt ja nur auch über Videocalls gehört. Wir haben dich aber noch nie live gehört. Ja. Kannst du, also wenn wir mal ein bisschen, ja, was vorführen, ein bisschen Taste geben von deinen Vocals. Wie klingt das so live? Und ja, auch ein bisschen so wie machst du deine Screams, weil du eben diese andere Technik hast wie Friar of False Chord. Okay, das ist jetzt so, also Aufwärmen war halt jetzt nicht, ist klar, aber wir können mal ein bisschen was versuchen. Also, was ja jeder hören will am Anfang ist Gutturals. Also da hatte jeder Bock drauf und ich versuche es jetzt einfach mal. Das war jetzt, glaube ich, so der erste Ansatz. Was dabei wichtig ist, es gibt ein paar Sachen. Also, sagen wir mal so, mit welcher Distortion du es machst, sei jetzt mal dahingestellt. So, womit man sich jetzt am wohlsten fühlt in dem Fall. Ich persönlich mach's vom groben Ansatz her so, ich halte halt meine Luft an. Also ich mache hier unten dicht. Das macht man ganz normal, wenn man Luft anhält. Und dann... und versuche da dann das dann nur so locker zu lassen, wie es notwendig ist und da dann eben im Zwerchfell Luft durchzupressen. Also quasi die ganze Compression findet hier unten statt und hier oben bleibt alles entspannt, damit man auch hier die meiste Bewegungsfreiheit hat. Und dann ganz wichtig für diesen, ich sag mal, für diesen ikonischen Death Metal Sound, da habe ich euch auch schon immer sehr oft von erzählt, von der Kermit Voice. Also, ja, hallo, hallo. Oder manche Leute können es vielleicht noch von so einem Ohr kennen oder sowas oder noch von irgendwelchen anderen Sachen. Das verfälscht halt die Stimme noch mal ein bisschen mehr. Und das, in meiner Erfahrung, fügt auch die Distortion und die übrige Luft, die dann noch durchschwingt und sowas, mehr zu einer Stimme zusammen und es klingt mehr wie eine andere Stimme, als wenn du jetzt einfach nur dieses Geratter hier unten hättest. So. Also das mache ich aber hauptsächlich bei den Lows, bei den Highs eigentlich so gut wie überhaupt nicht. Und ja, jetzt Highs. Geht mal alle weg, bitte. Ich gehe mal kurz runterdrehen. Ob's übersteuert? Ja, die Highs sind wahnsinnig laut, auf jeden Fall. Warte mal. Soll ich jetzt schon? Gerne. Okay, okay. Dabei ist auch noch so Gerne noch ein. Bitte? Gerne noch ein. Absolut für die meisten, ja. Servus, hi. Nee, das ist... Kennen die Alf? Das ist... Kennen die Alf? Ja, Nee. Wir brauchen das noch für später. Magst du uns einen Metal Scream geben? Aber nur screamen. Nein. Bisschen Spaß ist ja schön und gut, aber der Spaß hört da auf, wo man Sachen von anderen Leuten in den Mund nehmen möchte. ja, das Ding ist weniger Windschutz als Hygienemaßnahme. Ja, Werde ich Neues kaufen danach. Kosten ja nur 5 Euro. Okay, gut, also High Screams, krass. Weil im Chor hast du immer gesagt, die sind mega laut, Ja. aber die sind wirklich mega laut. Deutlich lauter. So. als, ja. Du hast ja mal ein Cover gemacht von Shadow of Intent, From Ruin We Rise. Hast du Bock, uns ein bisschen From Ruin We Rise zu machen? Das kommt geil im Interview, wenn wir einfach noch ein bisschen Mucke drunter legen, das Instrumental. Ich glaube, die sind ja so nett und haben auch das ganze Instrumental hochgeladen. Ja. Hättest du Bock?
resistance sing. Heated by the passive springs. They feel the grace of the sun. Their misfortune has not yet begun. Where the man used to come for their drinks. Where the children would play and play. They are taking on everything. They know not what tomorrow shall bring. Emerge inside of the field. A persistent soul never healed. Fathers, we bore the sons. Their suffering cannot be undone. Hat euch das gefallen? Fang nochmal, war's gut? War's gut? Reicht. Ey, komm. Ich bin gerade tot. Ich kann es nicht besser. Viel Spaß noch. Aber ja, war geil. Dankeschön. Also, es klang scheiße aus meiner Perspektive, aber das liegt auch daran, jetzt so gesoffen. Ich rauche auch wie ein Schlot. Und, aber ja. Aber man selber ist immer sein größter Kritiker, glaube ich. Das stellt man auch nicht mehr ab. Aber es treibt einen halt auch an. So. Kannst du vielleicht, ich weiß, das ist jetzt sehr, sehr fortgeschritten, aber vielleicht sind von euch auch manche, ja, vielleicht sind von euch manche schon sehr fortgeschritten. Ja. Kannst du vielleicht also ist glaube ich jetzt echt keine Basic-Technik, aber kannst du vielleicht so ein bisschen eine Anleitung geben, wie man in die Richtung gehen kann? Weil du hast ja schon eine sehr spezielle Technik, wie du schon erklärt hast. Vielleicht so ein bisschen Schritt für Schritt, wie man sich annähern kann. Du hast es uns schon mal gesagt, aber auch, dass die Leute da draußen vielleicht wissen, wie kann man das imitieren. So ein bisschen so einen Weg vorgeben, wie man sich rantasten kann, so mit. Ja, ich will nicht zu viel. Gleichzeitig mitmachen. Das ist tatsächlich gar nicht mal so einfach. Ich habe diese Technik noch nie gelehrt, aber wir können es versuchen einfach mal zusammen, ja. Tatsächlich, die Sensation, wo wir hinwollen, fangen wir mal so an, ist tatsächlich, wenn ihr rülpsen müsst, dann spürt ihr es hier unten tatsächlich schon schwingen. Findet nicht hier statt, sondern es vibriert hauptsächlich hier unten. Ja, ja. Da bei dir hört man tatsächlich, warte mal, mach's nochmal. Das ist tatsächlich schon gar nicht mal so scheiße. Es vibriert halt noch nicht so richtig, aber zumindest geht die Luft quasi an der richtigen Stelle vorbei. Mach nochmal. Muss man auch hören. Also, du hast immer in der Stunde gesagt, ne, Luftanhalt und dann so ein bisschen durchkommen lassen. Schon sehr gut. Ja, normal. Das ist ganz normal. Der Ansatz war aber schon geil. Das geht auf die Stimme. Das ist am Anfang auch ultra anstrengend, weil man das halt noch nie so weil das auch eine Menge Compression-Arbeit braucht. Also, genau. Am Anfang landet man mal so so in etwa. Das ist klar. Klingt jetzt schon ein bisschen mehr nach Rötteln, aber das ist auf jeden Fall so der Anfangspunkt. Und dann hast du halt bei dem den Vorteil, dass der ganze Sound und sowas, der entsteht ja hier unten. Das bedeutet, wenn du irgendwann weißt, wie dieser Sound zustande kommt, kannst du hier oben eigentlich alles komplett entspannt lassen. Was man eigentlich, also so alles bei jeder Technik gilt, so je entspannter du sie kannst, desto einfacher ist es, desto länger hält man es durch und desto besser klingt es auch. Das ist bei allen Techniken exakt identisch. Wenn euer Kopf dabei anfängt rot zu werden, dann seid ihr ein bisschen zu hart am Tryen, sag ich jetzt mal. Aber das ist, wie gesagt, das ist am Anfang unvermeidlich, weil man am Anfang ja auch noch nicht weiß, wo muss die ganze Luft hin, und dann spannt man auch ein bisschen zu sehr an. Das gehört am Anfang einfach dazu. Genau, also im Prinzip trainiert man das, bis man irgendwann so ein zustande bekommt. Und dann geht's eigentlich fast nur noch an die Mouse-Shapes. Dann fängt man mal an, anstatt einfach ein zu machen. Also dann ist man schon relativ nahe an diese Deathcore-ähnlichen Richtung. Und wenn du dann noch den hier draufpackst und das alles aus dem Zwerchfell kommt, dann landet man irgendwann bei
es wirkt, weil es klingt einfach komplett anders als dein typischer False Chord. Ja. Ist auch nicht so ein Arid Neudel Sound, also ist ein bisschen ähnlicher in die Richtung. Die sind ja auch dabei. Aber ja, aber es ist einfach, keine Ahnung, es ist so nass und geil einfach. Also wirklich, ist krass, dass du da wirklich, finde ich, was gefunden hast, was wahrscheinlich die wenigsten Vocalists auf der Welt überhaupt beherrschen. Also ja, krass. Dankeschön. Okay, nochmal zu dieser schrittweisen Technik. Schrittweise Technik. Und du hast mir jetzt ehrlich gesagt, vielleicht liegt es auch daran, dass du halt unser Lehrer bist, so ein bisschen gehypt, jetzt irgendwie daran weiterzumachen. Jetzt hast du mich echt gefixt gerade, diesen Sound zu machen. Wie kann man das jetzt, also es war ja schon gefühlt ein großer Sprung von dem, was ich gerade mache, dann, wenn du das hast, es klang schon tight, geil, es war richtig gut. Wie kommt man dahin über die Zeit, ohne dass man sich das kaputt macht? Weil es klingt sehr, sehr fest. Also es klingt so, als ob man da was kaputt machen könnte, aber macht man ja nicht, weil dir tut es ja nicht weh. Genau, also das, dazu kann ich nur keine Sache vorausschicken erstmal. Es gibt einen Unterschied zwischen Schmerzen und einfach nur einem raue Gefühl, das man in der Stimme hat. Das kennt ihr vielleicht vom Aufwärmen. Das ist euch am Anfang, es ist so ein bisschen rau, man ist noch nicht so wirklich warm, es flutscht noch nicht so richtig, es klingt auch am Anfang noch nicht so geil, aber es wird, als würde es so ein bisschen warm werden im Hals, so fühlt sich das in etwa an. Das ist nochmal ein anderes Gefühl als tatsächlicher Schmerz und das ist am Anfang ein bisschen schwer zu unterscheiden. Deswegen, wenn ihr noch nicht sicher seid, lieber auch da nochmal Pause machen und es am nächsten Tag nochmal versuchen, euch langsam rantasten. Irgendwann merkt ihr, okay, wo habe ich jetzt verkackt, wo hat es jetzt wehgetan und wo brauche ich einfach nur ein paar Minuten, um reinzukommen. Und es ist leider Gottes genau das gleiche wie bei allen anderen Techniken, sobald es weh tut, aufhören. Der nächste, also wie man sie noch so ein bisschen schrittweise rantasten kann, glaube ich, von der Basic-Einstellung her erzeugst du deine ganze Compression durch das Zwerchfell. Also du baust mit deinen Bauchmuskeln, also mit diesen Bauchmuskeln hier und müssen wir da unten. Melissa Cross hat sie ja immer die Poop-Muscles genannt. Also damit spannt ihr an und erzeugt diesen Druck und haltet gleichzeitig eure Luft an. Also ihr versucht quasi so gegen euch selber zu arbeiten, so ein bisschen. Und dann, genau, dann versucht man immer so ein und wie man dann sich so rantastet, ist hier oben ein bisschen lockerer zu lassen. Wenn es dann mal ein bisschen zu locker wird oder sowas, ist scheißegal. Aber irgendwann kommt dann mal in so eine Schwingung hinein. Und ich glaube, so kann man sich dann da ganz aktiv daran tasten. Versuch du mal. Ich bin jetzt neugierig, ob das geholfen hat. Okay, ich versuch's. Also erst nochmal, um diesen Basic-Ton hinzukriegen, nochmal hier unten, was schon schwer genug ist für mich. Ja, klar. Zu weit oben noch. Ja. Es klingt fast schon ein bisschen fryig, oder? Ja, ja. Es ist sehr luftig. fryig, ja. Ja. Also gerade auch in den höheren Passagen klingen die deutlich mehr nach Fries als jetzt beispielsweise normale Force Chord High Screams oder sowas. Weil der Ton halt ein bisschen reißerischer ist, weil die Frequenz ein bisschen höher ist, glaube ich zumindest. Aber Und ich habe jetzt so ein bisschen, Das war jetzt mein Standard False ich höre noch, wie es klingt, aber ist gut. so ein raues Gefühl. Habe ich da was falsch gemacht? Das ist, wie du es gerade gesagt hast, ist es noch. Am Anfang würde ich erstmal sagen, also hast du jetzt wirklich Schmerzen oder ist nur ein bisschen rau und ein bisschen, dann halt machst du noch nichts falsch. Dann ist es jetzt erstmal die Aufwärmphase im Prinzip. Als hättest du einen Muskelkater vom Vortag. Das ist gut zu wissen. Jetzt interessiert mich natürlich, oh, da kommt erst jemand. Ist wunderbar. Ist gut? Gut. Danke. Es ist okay, wenn ich durchlaufe. Wisst ihr, wo das Klo ist? Ich glaube überall, oder? Bitte? Überall. Überall. Also, da vorne ist ein Klo, Also ne? hier auch. Ja, wäre interessant, oder? Nee, ich will nicht anpissen. Nee, aber ohne Scheiß. Vielleicht stehe ich drauf. Runter. Und bevor es wieder rauf, geht es auf der linken Seite, geht den Weg rein oder geht's zu den Toiletten. Okay, danke. Gerne. Du bist auch für alles eine Hilfe. Ich war hier schon ein paar Mal. Cool. Jetzt frag. Hi. Fragen, was ihr macht. Kein Interview. Was macht ihr dann? Interview. Ich arbeite da drüben und wir beobachten euch seit, keine Ahnung, einer halben Stunde und wir wissen nicht, was ihr macht. Deswegen. Scream Dudes. Wir lernen, wie man Metal Screams macht. Das ist unser Coach. Wir haben ihn heute zum ersten Mal hier getroffen, machen ein Interview mit dem, weil er kann sehr krass screamen. Genau. Also, Warte mal. Ja.
Genau, ne? Was? Ja, er hat uns beigebracht so. Nee, auf gar keinen Fall. Ich kann das nicht. Genau. Ich habe jetzt schon Halsschmerzen von den letzten 2 Tagen, die ich gearbeitet habe. Das wird gar nichts. Das macht nichts, weil für Stream brauchst du deine Stimmbänder nicht. Ja. Du bist der Coach? Okay, ganz nochmal, okay. Noch nie gemacht. Hast, Ich habe kein Singtalent. das ist scheißegal. Hast du. Okay, Vielleicht erstmal eine kurze Introduction. wie heißt du denn? Hallo, ich bin die Julia. Und Hallo Julia. Hi, freut mich. Ja, und ich arbeite hier. Und richtig, ich arbeite am Getränkestand und wir haben euch beobachtet und dachten uns, was sitzen die 3 Typen da auf der Wiese und was machen die da? Ja, jetzt bin ich hier und habe eine Antwort bekommen. Ja, cool. Also und ich soll dir jetzt Schreien beibringen, habe ich das richtig verstanden. Okay. Ja, lass mal so gleich mal durch die Hölle gehen und fangen mit der Technik an, die wir gerade gemacht haben. Okay. Hast du in deinem Leben schon mal mit einem Zwerchfell geatmet? Ich glaube nicht, nein. Stell dir vor, also primär arbeitet man dabei mit den Bauchmuskeln. Versuch einfach mal erstmal deine Bauchmuskeln, soweit es geht, anzuspannen und reinzudrücken, als würdest du eine Tube Zahnpasta auspressen. Und jetzt einfach locker lassen. Dann füllt sich hier unten deutlich mehr, die Lungen mit deutlich mehr Luft, als wenn du jetzt einfach nur ganz normal in die Brust reinatmest. Durch den Bauch atmen. Ja, genau, richtig. Man kennt man auch vom Yoga oder sowas, also aus vielen Perspektiven oder so. Weil falls du das machst, weiß ich auch nicht. Und so kannst du halt dann mit deinen Bauchmuskeln deinen Airflow kontrollieren. Bedeutet, du kannst, also beim Einatmen entspannst du dich quasi einfach nur und beim Ausatmen benutzt du nichts anderes. Du lässt komplett locker, lässt halt auch hier oben alles offen und drückst nur deine Bauchmuskeln nach innen. Dann kommt die Luft ganz normal, natürlich raus, ohne dass du jetzt nochmal aktiv drücken musst dafür oder sowas. Kannst du das mal versuchen? Also ich atme tief ein Mhm. und dann Jetzt drückst du deine Bauchmuskeln genau hier um diesen Bereich, so weit rein wie es geht. Kannst auch gerne mal die Hand zur Hilfe nehmen und dann einfach nur locker lassen und die Luft reinlassen. Dann merkst du auch, wie sich der Bauch nochmal deutlich weiter ausweitet. Und jetzt weißt du ungefähr, mit welchen Muskeln du tatsächlich auch das wird beim Singen auch tatsächlich genauso gemacht, den Schrei, also wo du die Luft zum Schreien quasi hernimmst, dass hier oben alles entspannt bleiben kann und du quasi nur mit deinen Bauchmuskeln deinen Luftstrom kontrollierst. oh, ist anstrengend. Nö, da gewöhnt man sich dran. Es ist am Anfang ein bisschen bauchmuskelintensiv, aber ich glaube, das sollte kein Problem sein. Und jetzt? Und jetzt die nächste Frage. Hast du schon mal gerülpst? Ich kann nicht rülpsen. Du kannst nicht rülpsen. Nee, ich kann es nicht. Ich weiß nicht, woran es liegt. Ich muss immer, wenn ich mich übergeben muss, zum Beispiel würgen und dabei rülpse ich, aber sonst kann ich nicht rülpsen. Also wirken und rülpsen klingt schon mal genau nach dem, was wir brauchen. Okay, anderer Ansatz. Du kannst in der Luft anhalten, oder? Ja, das kann ich. Dann macht ihr hier unten irgendwas dicht. Ja. Das Ziel ist, du hältst deine Luft an, du machst genau hier unten am unteren Ende des Halses dicht und presst da mit diesen Bauchmuskeln, von denen wir gerade gesprochen haben, die Luft dagegen, sodass du eine gewisse Kompression aufbaust. Und dann lässt du das Moment, wo du die Luft anhältst, genau so locker, dass eine gewisse leichte Vibration entsteht. Okay, und wie soll das dann Schreien ergeben? Also es klingt dann ungefähr so. Und das kann man dann noch ein bisschen mehr aufbauen, entweder in eine tiefe Richtung, dass du dann einfach nur deinen Mund ein bisschen anders positionierst. Also so ein, Ja. und dann gehst du einfach nur nach unten und ach ja, eine Sache, die ich noch vergessen habe, die ich auch vorher noch nicht ganz angesprochen hatte. Wenn man dabei quasi mit der Stimme nach unten geht, also so positioniert, als würdest du einen ganz tiefen Ton sprechen oder sowas, dann hilft es auch noch dabei. Natürlich hört man dann den finalen Ton, den man mit Stimmbändern macht, nicht im Scream, aber es positioniert deinen ganzen Stimmapparat trotzdem, dass der Ton, den du dann produzierst, ein bisschen tiefer klingt. Also einfach nur einen tiefen so oder sowas. Das ist ein sehr guter Ansatz. Was ist False Chord? Nee, das ist was anderes. Der Typ hat's gerade kapiert, Leute. Son of a bitch, you did it. Für mich ist das mehr oder weniger mein normaler False Chord.
Erstmal normale False Code und ne, Luft. Ist schon mal gar nicht mal so scheiße. Hat man auch schon ziemlich deutlich gehört. Wie gesagt, das ist ja das, was ich vorhin auch angesprochen hatte. Es kann auch sein, dass du bereits mit diesem Zeug ein bisschen besser vertraut warst. Einfach nur, dass du halt in deiner Streamtechnik bisher andere Sachen benutzt hast, als dir bewusst war. Weil auch als Coach kann man ja nicht in die Leute reinschauen und zu wissen, wann schwingt jetzt was, wenn man wie atmet oder sowas. Und also dein False Chord, den hast du jetzt natürlich ein bisschen mehr trainiert. Du hast auch eine sehr markante Art, schon standardmäßig deine Mouth-Shape zu machen. Schon eben mit einem O und mit auch einer leichten Tunnel Throat. Das machst du ja auch sehr gerne. So klingt mein Hals mir. So ich, wenn ich kotze. Da bist du, in dem Bereich bist du. Ja, was hast du gerade gesagt? So klinge ich, wenn ich kotzen muss. Ja, richtig so. Genau das machen wir ja. Nur, dass wir nichts dreckig machen wollen. Okay, wie lange sitzt ihr noch hier? Weil ich hatte genau 10 Minuten Zeit und die sind jetzt leider um. Wir bleiben noch eine Weile hier, glaube ich, oder? Geil! Aufkleben. Auf Instagram folgen. Sehr gerne. Oder Okay. YouTube oder beides. Genau. Hin. Und wir bedanken uns vielmals für deine Mitarbeit. Ich bedanke mich bei euch für diese Information. Dankeschön. Schönen Tag dir noch, gell? Gleichfalls. Ciao. Kurze Guest-Appearance von Julia, meine Damen und Herren. Ausgetauscht worden. Give it up. True. Give it up for Julia, everybody. Julia und Julius. Aber ja, ich bin schon sehr, sehr stolz auf dich. Du bist schon wesentlich näher dran, als ich jetzt eigentlich auf dem ersten Tag erwartet hätte, dass du rankommst. Klar, da ging jetzt halt noch sehr viel da geht jetzt halt natürlich noch ein bisschen viel überflüssige Luft, sagen wir mal, durch. Und je mehr du das trainierst, desto dicker werden halt auch die Schwingungen, weil du halt einfach weißt, wie stark du es anspannen musst und wie viel Luft da durchgeht. Und du hast den Muskel ja auch jetzt noch lange nicht so viel benutzt wie jetzt ich beispielsweise. Das ist auch immer eine Trainingssache, weil man immer mit Muskeln arbeiten muss, die man vorher noch nie benutzt hat eigentlich. Das ist bei False Chord Screams genau das Gleiche. Und deswegen, also ich bin hochgradig beeindruckt, ehrlich gesagt. Habt ihr denn noch Fragen? Ich habe auch noch eine Frage. Okay, dann hast du ja gerade echt schon bewiesen, was du drauf hast. Du hast uns bewiesen, du hast uns beigebracht, unsere Anfänge. Wir sind da, wo wir sind, dank dir. Jetzt fragen wir uns natürlich, was sind deine nächsten Schritte, wenn man schon so ein Level erreicht hat? Wie geht es dann weiter? Was sind deine Ziele? Bands, meine Damen und Herren. Also ich bin jetzt gerade an 2 Projekten dran. Unsere eine Band, End of Eclipse, gibt es erst seit einem halben Jahr. Wir haben noch keine Social-Media-Präsenz, weil wir noch in der Song-Write-Phase sind. Wir brauchen jetzt erstmal ein bisschen Mucke, die wir dann auch irgendwann präsentieren können. Die Richtung, in die wir gehen wollen, ist so ein bisschen halt so Symphonic Deathcore, ein bisschen in Richtung Shadow of Intent. Und was unsere ganze Band sehr gefeiert hat, war die hast du uns empfohlen, die Poetic Adder EP. Also ich vertraue meinen Schreiberlingen, dass sie jetzt dann erstmal mit ein paar richtig geilen Instrumentals zustande kommen. Was ich bisher gehört habe, klingt awesome. Aber wir haben halt noch nicht genug, um jetzt schon sowas zu veröffentlichen, weil es dauert alles ein bisschen Zeit und wir sind alle momentan ein bisschen eingebunden. Und dann ist noch ein anderes Projekt gerade im Gespräch, über das ich jetzt noch nicht so viel sagen darf, weil wir halt auch da jetzt erst nochmal in der Kennenlernphase sind. Aber das ist jetzt alles innerhalb von nicht mal einem Jahr passiert. Also bei mir jetzt in Sachen Bands. Ich habe jetzt ewig einfach nur in meinem stillen Kämmerlein gesessen und gemacht, mich mit haufenweise Nachbarn angelegt und will jetzt dann auch mal irgendwann die Früchte tragen davon. Und das wird hoffentlich in nächster Zeit irgendwann mal passieren. Ach ja, und es screamt nicht im Badezimmer. Das hört das ganze Haus. Ja, ey, super, vielen Dank. Ich glaube, soweit haben wir auch keine Fragen mehr. Das war's. Zeno, vielen, vielen lieben Dank für die längste und wahrscheinlich geilste Episode von The Story Behind the Scream. Und ja, ey, wir sind gespannt, wie es weitergeht bei dir. Vielen, vielen Dank für deine Zeit. Und ja, haben wir noch ein bisschen Spaß auf dem Summer Breeze, oder? Scheiße, ja. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal bei Scream Dudes. Oder so. Hast du noch ein besseres Outro? Ciao. Das war jetzt auch mein Bester, muss ich ehrlich sagen.